Wie Großer. Brummerchen. Brummerchen. Dieser süße kleine Kater sucht ein Zuhause, ein neues. Total verkuschelt und lieb, sehr kommunikativ und absolut hinreißend. Joa, ja, kuscheln ist toll, ne? Wer Interesse hat, kann sich gerne bei mir melden. Wer ist ein super, super, super lieber Kerl. Und ich höre, sag mal, hallo neuer Besitzer. Joa, hallo? Na Schnucki?